Service zurücksetzen beim Golf 5. Rechts auf die 0,0 Taste und gedrückt halten, dann gleichzeitig die Zündung anschalten, wenn Service in der Mitte aufleuchtet, links Minute drücken und der Service ist zurückgesetzt. Ich mache das mit einer Hand, deswegen funktioniert das jetzt zum Firma etwas schlecht, aber nochmal, ihr drückt auf die 0,0 Taste rechts, Zündung an, wenn Service aufleuchtet, links Minutentaste gedrückt halten und nochmal Zündungswechsel und der Service ist zurückgesetzt.